die Welt und alle drehen durch. Oh, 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 ja Vollgas, wir walzen alles um. Oh, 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 für den Titel, wir geben Gas auf der Rennbahn. Los geht's, oh, wir sind die Champions. Wow, oh, das ist die Hymne. Hot Wheels, wir sind die Monster-Trucks. Oh ja, so schnell, so cool, oh, da die anderen raus haben Spaß, du wirst gewinnen. Hot Wheels, wir wollen diesen Cup, den Champions Cup. Oh, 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 oh. Ja, Mega Rex, so donnergleich. Pfeifalarm macht die Sache heiß. Achtung, Tiger Shark, Wassermarsch. Race Ace ist da mit dem Ultraknall. Wir sind die Champions. Wir sind die Champions. Los geht's! Oh, wir sind die Champions. Wow, oh, das ist die Hymne. Hot Wheels, wir sind die Monster-Trucks. Oh ja, so schnell, so cool, oh, da die anderen raus haben Spaß, du wirst gewinnen. Hot Wheels, wir wollen diesen Cup, den Champions Cup. Los geht's! Oh, wir sind die Champions! Wow! Oh, das ist die Hymne! Hot Wheels! Wir sind die Monster-Trucks! Oh ja, so schnell, so cool! Oh, da die anderen raus haben Spaß! Du wirst gewinnen! Hot Wheels! Wir wollen diesen Cup! Den Champions Cup! Oh, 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 oh. Smash! Oh, oh, Hallo und willkommen zu dem Event, auf das ihr alle gewartet habt. Das Hot Wheels Monster Trucks Duell der Champions. Diesen Sommer haben sich die größten und härtesten Monster Trucks in Camp Crush gebettelt, um herauszufinden, wer die Besten der Besten sind. Sie sind zusammengekracht. Sie haben Zerstörung angerichtet und unvorstellbare Widerstände überwunden. Hallo? Schneidet uns irgendjemand runter? Und hier kommen unsere Trucks. Race Ace, Demo Derby, Jetzt geht's ab. Tiger Shark und Bone Shaker. Ich bin gespannt, wer von Ihnen die begehrte Trophäe mit nach Hause nimmt. Diese Trophäe wird allein mir gehören. Dieser Wettbewerb ist gerade zu einem Festessen geworden. Die erste Herausforderung beim Duell der Champions wird ein Rennen von epischen Dimensionen. Zuerst geht es durch die tückischen Baumreihen. Danach geht es über die wackeligste Brücke, die wir finden konnten. Und zum Schluss geht es hoch auf den Schrottberg bis zur Ziellinie. Ein Rennen bergab? Das wird ein Kinderspiel. Race ist mein zweiter Vorname. Naja, eigentlich ist es mein erster Vorname. Also ja, dieses Rennen gewinne ich. Ich hoffe, ihr drei habt Ersatzreifen eingepackt, denn ich habe vor, euch bei diesem Rennen zu verdreschen und zu zertrümmern. Ich werde euch dann von der Ziellinie aus zuwinken. Ganz ruhig, Jungs. Ihr könnt euch gern um den zweiten Platz streiten, nachdem ich gewonnen habe. Herausforderung angenommen. Möge der beste Truck gewinnen. Und das bin ich. Auf die Plätze, Rennteilnehmer! Fertig? Es geht ab! Los, Hot Wheels! Dieses Rennen wird hart, aber ich habe ein paar Tricks auf Lager. Diese Flammen sind nicht nur zum Angeben da. Hey! Wow.
Oh yeah! Alles klar. Lebe schnell und lass es krachen. Hey! Du sagst es, Kumpel! Du kannst nicht einholen, was du nicht sehen kannst. Heilige Startkabel! Bone Shaker setzt seine totenschädelverzierten Grillflammen optimal ein. Die Gewinnchancen verdächtig hoch. Alles klar. Oh yeah! Oh. Hey, das ist ja fast zu einfach. Au! Alles klar. Seid ihr Trucks überhaupt noch hinter mir? Au! Oh, da seid ihr ja. Jetzt kann ich euch allen beim Verlieren zusehen, während ich den ersten Platz beanspruche. Was soll das denn? Der Motorby ist sich ihrer Sache so sicher, dass sie rückwärts fährt. Das könnte zur Katastrophe werden oder zum größten Sieg in der Geschichte der Monster-Trucks. Wir sehen uns an der Ziellinie, Jungs. Lebe schnell und lass es... Hey, warte! Erinnert mich daran, niemals mehr zu versuchen, rückwärts durch einen Wald zu rasen. Helft mir! Ich kann doch gewinnen! Komm schon, Bone Shaker, du kannst das! Oh Mist! Liebes Krokodil, braves Krokodil! Oh nein, es sieht so aus, als wäre das einzige Rennen, das Bone Shaker heute noch fährt, das Rennen weg von diesen Krokodilen. Nur noch 2 Teilnehmer im Rennen. Ich gewinne dann jetzt mal! Ich habe keine Angst vor Krokodilen. Ich bin ein 1A-Raubtier. Ich habe aber keine Flügel. Wie zum Teufel sollen wir es bis zur Ziellinie schaffen? Oh nein, Leute, ist das Ende? Wird sich die Trophäe niemand holen können? Oh Mann, diese Krokos sehen aber hungrig aus. Was wird wohl als nächstes geschehen? Hä? Aha! Oh! Das ist es! Das wird meine bisher größte Herausforderung! Ich kann's nicht glauben, Leute! Race Ace hat die kaputte Brücke als Rampe genutzt und die Führung übernommen! Wuhu! Oh nein! So geht das! Das war so cool! Race Ace war so... Und Tiger Shark war so... Nein! Und dann wir alle so... Boah! Was für eine großartige Zurschaustellung von Zerstörung und Chaos! Tiger Shark und Race Ace stellen sich jetzt der nächsten Herausforderung und Junge, die wird ein Hammer! Wer schafft es durch den Chaoskurs und schnappt sich die begehrte Trophäe?
Schaltet auch nächstes Mal ein, Leute, zum ultimativen Kampf der Crusher. Ich hätte das wirklich nicht tun sollen. Willkommen zurück, ihr Zerstörungsteufel, zum Hot Wheels Monster-Trucks Duell der Champions. Uns trennt nur noch ein Rennen von der Verleihung der Siegertrophäe. Beim letzten Mal haben sich unsere 4 Finalisten-Trucks ihren Weg durch den Megaberg und durch krokodilverseuchte Gewässer gekracht und gecrashed. Daraus gingen unsere 2 letzten Wettbewerber hervor. Tiger Shark und Race Ace! Oh yeah! Diese 2 Titanen werden sich ein kompromissloses Kopf-an-Kopf-Rennen zur Gewinnerhöhle liefern. Der Erste, der seine Reifen ins Ziel bringt, gewinnt die begehrte Trophäe. Oh, einfach ein Rennen den gefährlichsten Berg der Welt hinab, durch eine Höhle mit herabkrachenden Brocken? Ist das alles? Herausforderung angenommen! Ab geht's, Race Ace! Mach ihm ordentlich Feuer unter dem Hintern und hol die Trophäe! Los, Tiger Shark! Zeig diesen Trucks, was ein echtes Raubtier drauf hat! Es ist soweit, Leute, das finale Rennen des Duell der Champions. Auf die Plätze, fertig, los! Ja! Na, großartig! Friss mein Staub, Race Ace! Bin doch kein Staubsauger! Das sehe ich anders! Fürchte den Wahnsinn! Oh nein! Was? Fürchte den Wahnsinn! Dieses Rennen fahre ich mit einem Reifen. Race Ace ist zwar schnell, aber nicht fürchte den Wahnsinn schnell. Wow. Hey, was hast du denn vor? Hey, Tiger Shark! Weißt du, welcher mein Lieblingshai ist? Hä? Weiß ich nicht. Welcher? Ja! Der Behämmerthai! Okay, ich geb's zu. Das war ein guter Witz. Großartiger Gangwechsel, Leute! Race Ace wird seinem Namen gerecht und geht in Führung. Kann Tiger Shark ihn einholen oder war es das? Hey, Na, ganz toll! Der Wahnsinn! Habt ihr das gesehen, Leute? Tiger Shark zeigt uns wirklich, wie es gemacht wird. Wenn ihr mich fragt, ist das kein Wettbewerb mehr. Race Ace hat das im Sack. Nein, nein, nein. Tiger Shark hat dieses 1A-Raubtier-Ding in sich. Und seht euch doch nur seine Streifen an. Ich glaube, du checkst es nicht, Rex. Los, Streifen, los! Friss meinen Staub, Race Ace! Nur in deinen Träumen, Tiger Shark!
Mach dein Rad da weg! Oh oh, ich wusste ja, das wird ein enges Rennen, aber das hier ist schon lächerlich. Was geht denn hier ab? Das sieht nicht gut aus. Ich glaube, die Höhle stürzt dich ein! Hab ich gewonnen? Kannst du vergessen, ich hab gewonnen. Wo ist denn jetzt die Ziellinie? Das ist wohl eine Felswand. Ich sehe gar nichts hier drin. Hey, was ist das? Ich glaube, mir kommt da eine Idee. Hey, wie geht's jetzt weiter? Wer hat gewonnen? Also, ich glaube, die wurden platt gemacht. Ich nehme gern die Champions-Trophäe an ihrer Stelle entgegen. Ich glaube, die stecken fest. Los, Leute, es wird Zeit, das zu tun, was wir am besten können. Wir lassen es krachen. Ja, jetzt geht's voll ab. Das ist ja der absolute Wahnsinn. Ich sehe noch wilder aus als vorher. Wow, guck mich mal an. Und mit diesem leuchtenden Zeug können wir sogar sehen. Ich glaube, da vorne ist was. Alles klar. Es wird Zeit, das Ding nach Hause zu holen. Hey, Moment mal, die Trophäe gehört mir. Leute, das ist der Wahnsinn. Diese Monster-Trucks lassen es bis zum Schluss krachen, während sie daran arbeiten, die Felsen wegzuräumen. Wer wird das meiste Geröll wegballern? Wer bringt die Höhle zum Einsturz? Wer wird... Mit wem redest du da? Diese Trophäe wird mir gehören. Oh ja! Oh nein! Oh nein! Wo ist sie hin? Herausforderung angenommen. Boah, die Schlammmaske hat dein ganzes Aussehen verändert. Ganz auch. Ganz neue Farben. Seltsam, aber irgendwie auch voll der Hammer. Heiliges Getriebe, war's das? Ist dies das Ende des Hot Wheels Monster-Trucks Duell der Champions? Werden Race Ace und Tiger Shark ein schreckliches Schicksal erleiden? Wer nimmt die Champions-Trophäe mit nach Hause? Und werden wir sie überhaupt zu Gesicht bekommen? Los! Lasst eure Achsen sprechen! Wir versuchen es ja. Willkommen zurück zum Hot Wheels Monster-Trucks Duell der Champions! Beim letzten Mal sahen wir unsere beiden Finalisten Race Ace und Tiger Shark im ultimativen Kopf-an-Kopf-Rennen um die einzigartige Trophäe. Aber etwas lief schief. Ein Höhleneinbruch hat uns von Race Ace und Tiger Shark abgeschnitten. Es gibt keinerlei Möglichkeit zu wissen, wer gewonnen hat oder ob es den Trucks überhaupt gut geht. Hey, pass auf! Könnte das das Ende bedeuten? Wird die Champions-Trophäe nicht vergeben? Werde ich hier noch einen Job haben? Ach du meine Güte! Hey, Alter, chill mal. Wir haben es fast geschafft. Oh yeah! Alles klar! Boatshaker ist zur Stelle! Wir holen euch da raus, Jungs! Was war das denn? Ich war's nicht. Und was war es dann? Vielleicht war es das riesige Sumpfmonster, das gerade hinter dir auftaucht. Etwas sagt mir, dass das hier nicht Teil des Wettbewerbs ist. Nein, aber das da! Es wird Zeit, sich das Ding zu holen! Warte, Tiger Shark! Oh Mann, ich hätte gewinnen können! Wenn du mit Gewinnen meinst, dass ein Sumpfkrokodil dich platt macht, dann ja!
sind wir quitt! Hallo? Race Ace? Tiger Shark? Wir sind hier, um euch zu retten. Habt ihr die Champions-Trophäe gefunden? Soll ich sie für euch halten? Was ist das da drüben? Total krass, es ist wie in einer Disco hier drin. Seht mal. Heilige Hot Wheels, Leute! Wir sind kurz davor zu erfahren, wer der wahre Gewinner des Duells ist. Wir können nur erahnen, dass irgendwie, irgendwo, Race Ace oder Tiger Shark sich im süßen, süßen Gefühl des Sieges sonnen. Das war knapp. Ich dachte echt, das war's jetzt. Ich würde diesem Riesenkrokodil gerne zeigen, wer das wirkliche 1A-Raubtier hier ist. Dann würde es den Wahnsinn fürchten. Hey! Keine Chance, dass wir dieses Riesenkrokodil nur zu zweit fertig machen können. Wie wäre es mit 8 von uns? Was soll das denn? Ist das ein gigantisches Krokodil? So ist es. Haha, dieses Krokodil hat das Maul wohl ein wenig zu voll genommen. Du bist wahrlich ein Wahnsinnsanblick für einen müden Scheinwerfer. Hey, wo ist die Trophäe abgeblieben? Die große Echse hat sie gefressen. Okay, das reicht. Niemand frisst unsere Trophäe und kommt damit durch. Was für eine dramatische Wendung des Rennens, Leute! Nicht nur, dass die Trophäe von einem gigantischen Reptil gefressen wurde, auch meine neuen Schuhe sind ruiniert. Werden die Monster-Trucks es schaffen, dieses Monster auszumonstern? Wie lautet der Plan, Monster-Trucks? Er hat die Trophäe gefressen. Wir müssen sie uns zurückholen. Aber wie? Seht nur, sein Schwanz. Das muss der Grund sein, warum das Krokodil so groß geworden ist. Wenn jemand es schafft, dorthin zu kommen, wird es endlich auf einen würdigen Gegner treffen. Ich mach das, solange ihr mir die hintere Stoßstange frei haltet. Wir müssen ihm etwas Zeit verschaffen. Aber wie? Ich habe eine super Idee, was wir mit diesem Riesenkrokodil machen. Wir nutzen alle Tricks, die wir in Camp Crush gelernt haben. Okay, Leute, so läuft es. Unsere Trucks werden alles geben, was sie können. Und sie werden alle Tricks einsetzen, die sie gemeinsam in Camp Crush gelernt haben. Die große Schlacht hat begonnen! Alles klar, Monster Trucks. Ihr wisst, wie es läuft. Es geht ab. Los, Hot Wheels! Oh yeah! Oh oh. So ein Mist. Wie beim Farbenkampf. Die Hexe wird vollgeschleimt. Eine Schlammmaske. Gut für die Poren. Und ab geht's. Lebe schnell, krache hart. Zertrümmern und brennen. Dem heiz ich ein. Wuhu! Es gibt keinen Kampf. Täuschen mich meine Augen? Diese Trucks ziehen alle Register!
Farbenkampf, Truck Darts und jetzt die Verrückten erobern die Flagge-Tricks. Alles für diese ultimative Herausforderung. Danke, Team. Jetzt ist es Zeit für die Raubtierfütterung. Er hat es geschafft. Tiger Shark ist jetzt mega groß. Fürchte den Wahnsinn! Da ist sie! Sieh sich das mal einer an! Das ist unsere Trophäe. Mega Tiger Shark hat die Trophäe aus dem Krokodil rausgecrushed. Aber hat dieser super große Supertruck das Zeug dazu, das Krokodil zu bezwingen? Es wird Zeit, das Ding zu gewinnen! Fürchte den Wahnsinn! Ja. Jetzt bist du nicht mehr so tough, hä, Bürschchen? Puh. Hier ist sie, mein Großer. Du hast sie dir verdient. Wir haben sie alle verdient. Aber ich nehme sie gerne, nur um drauf aufzupassen. Das war episch! In all den Jahren, in denen ich zugesehen habe, wie sie Sachen zertrümmern, habe ich, und das kann ich in aller Ehrlichkeit sagen, noch nie gesehen, wie ein Mega-Monster-Truck sich einem massiven Riesenkrokodil entgegenstellt. Dieses Duell geht in die Geschichte ein! So, und jetzt alle zusammen. Es geht ab. Los, Hot Wheels!